Ja, hallo Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf unserem Kanal. Wie ihr sehen könnt, wir sind schon wieder mitten in Action, denn wir sind heute wieder in dem riesigen Erzbergwerk gelandet, wo wir damals das Video von der Uferlagerung gemacht haben. Wir befinden uns jetzt auch direkt in diesem Teil. Wer das Video noch nicht kennt, wir verlinken es hier oben im Anschluss. Aber wir werden jetzt diese Passage nicht nochmal für euch dokumentieren, weil wie gesagt, wir haben es schon gemacht, sondern wir durchlaufen diese Passage und beginnen erst mit unserer Dokumentation an der eigentlichen Strecke, sage ich jetzt mal, von dem Erzbergwerk. Wobei das wie gesagt alles zu dem Erzbergwerk dazugehört, aber das wie gesagt haben wir ja schon dokumentiert und deshalb fangen wir da erst an. Das wird extrem anstrengend, die Strecke. Es gibt viele Verbrüche etc., weil wir wollen zu einem besonders schönen Stollenabschnitt gelangen, wo man schöne Fotos machen kann, wo ein schöner Ausbau ist. Das ist heute unser Ziel. Ob wir es erreichen, wissen wir nicht. Es ist wie gesagt sehr, sehr anstrengend. Wir können es jetzt nicht einschätzen, wie es jetzt für uns ist. Wir sind entsprechend ausgerüstet, haben Messgeräte, alles am Start und ja, genießt einfach das Video und bis gleich. So Leute, jetzt sind wir hier an der eigentlichen Strecke jetzt direkt für das Bergwerk angelangt. Da hinten, wie gesagt, haben wir die Uferlagerung jetzt rechts hinter uns gelassen. Und ja, wir haben uns jetzt alle hier mit solchen Wanderstöcken ausgerüstet. Einfach aufgrund der Passagen, die jetzt gleich kommen, die sind ja extrem unter Wasser und dann der erste sieht halt noch was. Aber die nächsten, die dann durchgehen, die sehen halt nichts mehr. Und wenn es irgendwo eine Vertiefung gibt oder einen Schacht oder ähnliches, dann ja, verabschiedet man sich. Und das wollen wir dadurch ein bisschen kompensieren. Weil in dem Stollenabschnitt, wo wir rein wollen, da gibt es halt wirklich tiefe Schächte. Und wenn wir da abrauchen und das Ganze dann nass zurück müssen, das ist nicht schön. Aus diesem Grund gehen wir jetzt so vor und hoffen, dass wir damit ein bisschen besser hier durchkommen. So Leute, wir haben jetzt hier schon die ersten Messungen von den Messgeräten. CO2 liegt bei über 14.000 ppm. Alarm ist bei uns bei 20.000. Der erste. Und Sauerstoffgehalt ist auf 19,8% gesunken. Also ein gutes Prozent Sauerstoff verloren. Gucken, ob sich das Wetter jetzt noch weiter verschlechtert oder nicht. Das werden wir jetzt weiter beobachten, beziehungsweise bekommen wir dann den Alarm. So, hier kommen jetzt auch schon die ersten Verbrüche, die man jetzt umklettern muss. Und das macht in der Warthose auch keinen Spaß. So, wir sind jetzt hier über den Verbruch rübergekommen und hier ist so eine Art
ein Boot, was mal einer fertig gemacht hat. Mit einem Spaten als Paddel. Aber wir haben alle Warthosen an und gehen jetzt hier so durch. Aber es ist komplett unter Wasser hier, der ganze Bereich. Ja, Werte waren jetzt hier bis 18.000 ppm. Sauerstoff auf 19,7. Das ist schon krass. Wir sind jetzt. Das ist ganz leicht. Ganz leicht. Ja, ich hab hier. Ganz vorsichtig gehen, hier unten ist alles Geröll und man sieht jetzt hier gar nichts mehr. Das ist die Brühe. Ich bin auch komplett über den Arsch so gesehen im Wasser. Ja. Übrigens ein Tag voll. So, wir haben jetzt hier die große Wasserpassage eben durchquert. Hier auf der rechten Seite ist nochmal so ein Zwischenraum, höchstwahrscheinlich Lager oder wo sich Personal aufhalten konnte. So, und wir bewegen uns jetzt hier in der Mitte praktisch zwischen Schienen, weil es an der Seite halt jeweils noch mal ein bisschen abgeht. So, und jetzt geht es wieder ins Trocknen. So, da hinten ist schon wieder am Plätschern. Und da ist ein tiefes Loch. Ja, und die Seite ist immer ein bisschen krimineller. Ja, die Strecke wird jetzt noch ungefähr 3,8 Kilometer gehen. So circa. Das ist schon heftig unter den Bedingungen. Und ihr seht ja hier die Rahmen, die alle schon umgeknickt sind. Oh Gott. Da darf man nicht so lange oben an die Firste schauen. So, da geht's wieder runter. So, ihr könnt jetzt auch mal ein bisschen besser das Parallelgleis sehen. Guck mal, hier nicht mehr so viel Wasser. Wasserrohr. Lässt sich das gerade angenehmer laufen, definitiv. Ja, einen leichten Luftzug gibt es hier auch, den wir merken. Von daher beruhigen sich die Messgeräte auch wieder. Aber punktuell haben wir schon hohe Werte, in denen man sich nicht allzu lange aufhalten sollte. Mal aus. Ah, jetzt. Also. Das sind wir dann quittieren. So, wir haben jetzt hier 16.800. Und steigt dann wieder auf 17.000 teilweise, wo dann der Alarm anfängt bei uns. Hier ist nochmal ein Rollloch.
Alle zugemauert. Schütte. Haben wir immer wieder ein paar Relikte. Ja, wir haben auch gerade schon gesagt, durch die ganzen Hölzer, die jetzt hier vermodern, von den Bahnschwellern und Stempeln, und wir rennen jetzt hier durch, dann werden halt immer wieder auch diese Faulgase aufgewirbelt, die ja, zu den entsprechenden Werten halt jetzt führen, die wir hier ab und zu haben. Aber solange das nur punktuell ist und wir uns auch nicht lange in dem Bereich aufhalten, dann ist das noch akzeptabel. Da wird auch mal ein Transformator oder irgendwas gestanden haben. Alles schon weg, nur noch die Fundamente. Nee. Alles schon festgerottet. Ja. Das hätte mich auch sehr gewundert. Das wär's. Der Geisterzug in der Grube. So, was haben wir denn hier Feines? Ja, hier konnte man auf jeden Fall irgendwie rangieren. Weiß nicht, ob das wie so eine Art kleiner Bahnhof auch war. Man konnte jetzt hier hinter diese Mauer auch noch was reinfahren lassen. So, CO2 meldet sich wieder. Oben sieht man auch überall Metallpins, die die Vierste hier nochmal absichern sollen. Da war höchstwahrscheinlich mal ein Netz oder sowas gespannt, damit hier nichts auf die Fläche fällt hier, wo dann höchstwahrscheinlich die Bahnstande dazwischen geparkt wurde. Aber hier sieht man ja, dass dann einiges auch rausgebrochen ist dann mit der Zeit. Ja, jetzt haben wir hier den großen Verbruch, wo wir jetzt rüber müssen. Pascal geht da schon mal rüber. Das ist mit der Warthose natürlich besonders spannend. Aber das hier ist wirklich kriminell. Da hinten ist Pascal. Okay, also es ist quasi hier nur die Engstelle. Da muss man jetzt irgendwie drüber sliden. Ich würde warten. Und hinterher? Ja, müssen wir ja. Langsam. Ja. Mach in Ruhe. Aber jetzt kommt keine Platte mehr runter, ne? Dennis, das war nicht die richtige Antwort. Ich glaube, zurück in Verschüttung. Da sieht alles fest aus auf der Seite.
finde es nicht so schön. So, ich konnte das jetzt nicht richtig filmen. Wir sind jetzt hier durch. Da über diese Lücke hier an der Seite durchgeslidet. Ja. Auch schon kriminell. So. Jetzt muss man aufpassen hier wieder. Ja, gerade noch so ein bisschen was auf dem Boden erkennen. Aber jetzt wird's kriminell. Wenn jetzt Sachen aufwirbelt, es zieht sich die Warthose schon zusammen. Uiuiui. Aufpassen, dass ihr kein Seepferdchen macht hier. Wechselsachen sind im Camper. Da liegen sie gut. Ja, wenn die absäufst, sind die eh auch durch. Bis jetzt scheint meine Hose noch kein Loch zu haben. Auch das Filmen ist parallel nicht so einfach. So, es wird wieder weniger an Wasser. Und wir nochmal eingehauen, aber Gott sei Dank Helm. Aber es ist schon tricky, weil man hier unten die Platten nicht so sieht. Wenn ich bin hinter dir. Nicht, dass ich mal roter warm wird. Trocknet wieder schnell ab. Das nur nicht vorne überkippen. Ja, das genau das ist das. Ja, du siehst nicht, was vor dir liegt. Du läufst und dann kommt auf einmal eine Platte, wo du wegrutschst. Genau. Hier. Steht doch mal. Ich bin genau an der gleichen Stelle jetzt gerade umgeknickt. Ja. Also das eine Wasserpassage wechselt sich mit dem Verbruch ab. Das sind sie alle. Andy macht den Vorgucker. Unser Spion. Sondiert die Lage. Bis jetzt kommen wir gut durch. So, dann ja. Hier ist die komplette Stromleitung irgendwie runtergekommen. Jetzt muss man wieder besonders gut aufpassen. Also man guckt halt wirklich die meiste Zeit auf den Boden. Weil sonst legt man sich wirklich alle paar Minuten hin. Das kann man nicht riskieren. Scheren. Also wir haben jetzt ungefähr so 2,5 Kilometer geschafft, wenn es so stimmt. Also haben wir noch auf jeden Fall Minimum 1 Kilometer vor uns. Es geht immer so weiter.
So, jetzt gucken wir hier eine weitere Gabelung an. Ist wieder wahrscheinlich ein Transformatorhäuschen oder sowas gewesen. Und wir gehen jetzt die Hauptstrecke da weiter. Puh. Aber man merkt es schon, ne? Es ist nicht ohne. Das ist anstrengend, ja. Haben wir wieder einen schönen Ausbau hier mit den Bögen. Es sind überall mal Stempel gelegen, oben drauf. Sind aber alle weg. Die war schon wieder eine Weiche. Ja. Ja. Nee, habe ich da auch nicht festgehalten. So, wir erreichen jetzt hier so eine Art Wettertür. Hier ist eine geziegelte Wand mit einer Tür. Jetzt sind wir hier. Mal gucken. Sind jetzt alle hier reingegangen. Das ist ganz schön vermüllt. Das war mal eine Holztür hier. Ja? Von unten noch nicht besser aus wie von oben. Ach so, jetzt sind wir in der Haspe. Oh, Christian, brauchst du eine Badehose? alles versenkt. Ja, hier haben sie ganz schön vermüllt. Hier ist noch eine drin. Alles vielleicht von oben runter geschmissen oder so. Oh, ich guck mal eben oben auf. Alter, ich kann mir nicht mein Bein so richtig heben mit dieser Scheißhose, ey. Oh. Junge, jetzt sind wir mal unten, hä? Statt oben. Wow, krass. Aber guck mal, wie steil das ist. Guck mal, was das hier für eine Rutschpartie wäre. Ja. Deshalb, ich bin so froh, dass ich das nie von oben gemacht habe. Das ist... Du darfst dann wirklich dir keinen Fehler erlauben. Es ist einfach so. Und auch wenn du jetzt zwischen die Bahnen runtergegangen wärst, ne? Ja, das ist... Oh, ne. Überleg, das sind fast 300 Höhenmeter. Ja. Wahnsinn. Hier ist mal noch schöne Schütte. Oh, da ist aber auch alles Mögliche reingeballert. Uiuiuiui. So, also wir haben jetzt noch circa, mal kurz Licht wieder ausmachen, sonst seht ihr mich nicht, noch so 400 Meter ungefähr, dann erreichen wir den Stollen der Begierde. Aber es hört sich auch schon wieder sehr nach Wasser an da hinten. Meine Güte. Oh. Man muss wirklich echt aufpassen hier, ey. Pass auf, hier sind wieder ordentlich Steine hier in der Fahrt. So, jetzt haben wir hier andere Einbauten.
Nicht mehr die gebogenen, sondern... Aber die sind auch noch richtig intakt hier. Der Nebenstrecken ist auch schon gut dicht, was da an Material runtergekommen ist. Und jetzt bin mal gespannt, was jetzt hier los ist. Was ist los? Ende? Erstmal habe ich Wasser im Stiefel. Ja? Ja. Da ist ein Cut. Oh, scheiße. Die nächste Hose, Andy. Bis jetzt aber noch alles kaputt. Melanie hat ja die gleiche. Wollte die gerade mal tauschen. Tun hier. So Leute, wir müssen jetzt hier, da wo alle jetzt herkriechen, an der Seite, auf allen Vieren. Da müssen wir jetzt natürlich auf die Warthose nochmal besonders Acht geben. Andy hat schon Cut. Der hat gleich Spaß. Mal gucken, wem es noch erwischt. So Leute, wir sind jetzt noch ungefähr 3 Stunden gemütlichen unter Tage gehen angekommen an dem Stollen unserer Begierde. Ihr seht hier noch Schütten und hier ist halt alles voll Wasser. Pumpen sind hier unten noch drin, die halt nicht mehr laufen. Ja, wir haben es endlich geschafft. Jetzt müssen wir halt gucken, dass wir nicht absaufen. Puh. Das sieht schon krass aus, Leute. Das ist mit hier der schönste Stollenabschnitt in der Anlage. Die Schütte ist noch voll mit Material. So, wir müssen hier echt gut aufpassen, weil ich weiß, dass definitiv rechts und links große Schächte sind, wo man wirklich komplett nach unten weg aber schaut mal hier, ne? Oben mit dem Bewetterungsrohr noch. Das sieht schon krass aus.
sind doch Röhrchen. Ja, jetzt haben wir nämlich hier schon den ersten Hinweis bekommen von Dennis, weil wir das jetzt hier nicht mehr sehen. Wir sind die letzten jetzt in unserer Reihe. Und in der Mitte ist nämlich wohl ein Bereich, wo es tief nach unten geht. Das ist nämlich dann saugefährlich. Und das ist halt der Punkt, wo wir jetzt hier sehr, sehr stark aufpassen müssen in dem Abschnitt. So, ich muss jetzt gleich mal meine Akkus wechseln für die Lampen. Hier seht ihr nämlich eine riesige Lore. Ein Förderwagen. Ich kann das hier unten nicht mehr richtig erkennen. Doch, da ist aber alles unter Wasser hier. Da sind die Räder da unten. Ja. So Leute, die Festbeleuchtung ist jetzt wieder am Start. Weil nach 3 Stunden gehen auch mal langsam die Akkus leer. Wir müssen uns jetzt hier echt durchhangeln, dass das jetzt hier funktioniert. Gigantisch. So, die letzten, was hast du gesagt, Andy, knapp 500 Meter? Circa. Versuchen wir mal davor zu gehen. Mal gucken. Ein bisschen ist das Feeling wie in so einem Minengebiet. Man weiß nie, wo die nächste Mine ist, so ungefähr. Immer schön hier rein. Aber ich sehe jetzt gar nichts mehr. Ich habe wieder diese Jauche hier. Da unten können wir noch für die Weiche zum Einstellen erkennen, aber ansonsten ist das hier. Ich weiß nicht, ob ich jetzt noch viel weiter gehen will.
Dennis und Pascal, die sind auf jeden Fall weiter vorn. Also es soll auf jeden Fall vorne noch irgendwo eine Lore geben. Aber es geht halt noch ein Stück. Jawohl, jetzt kommen wir wieder in einen Bereich, wo eine Wettertür höchstwahrscheinlich mal drin war. Oder sowas in der Art. Und rechts entsprechende Kammern. Das kann auch alles Mögliche gewesen sein. Boah, guckt euch mal hier. Ja. Ja, das sind auf jeden Fall hier ein paar Schächte unten drunter. Kann dir aber nicht. Ja. Ich kann ja nicht sagen, wo die genau sind. So. Ich glaube, ich kriege das nicht auf. Junge. So, guck mal, da hinten ist Andy und Mella. Wollen wir einen Cut machen? Hä? Ich glaube ja. Weil. Ja, deswegen. Da hinten steht noch die Lore. Dann ist das, glaube ich, auch, wenn du jetzt da hinten die Lore siehst, dann ist das, glaube ich, auch das Ende dann irgendwann. Ja, da ist die Lore. Die Scheiße ist, die hast die ganzen Platten liegen. Ja. Und wo ich jetzt laufe, im Waldfeld, da liegen die Platten am Laufen für. Ja, das ist jetzt der Bereich, wo die Schächte auch sind. Ja. Ich weiß nur, dass hier an der Seite welche sind, wo die offen sind. Ja. Aber ich kann dir nicht genau sagen, wo. Ja, deswegen würde ich ja auch jetzt nicht unbedingt, weil Ja. wenn du in so einen Schacht reinsegelst, dann war es das. Kannst du mal auf Distanz leuchten? Ich habe jetzt nur die große. Das sieht man leider nicht. Das Ende. Ganz da ist die Lore, ja. Aber ich sehe leider die Mauer nicht. Aber es dürfte nicht mehr allzu lang sein, ja. Aber das ist sicherer, weil wenn du hier jetzt wegsegelst, das ist unangenehm, das alles mit nassen Klamotten zurückzulatschen. Aber ja, geil. Du musst auch mit dem, wenn du hier wegsegelst, nicht, dass du in so ein Loch einsegelst, dann war es ja richtig. Ja, du kannst dich auch verletzen. Ja, oder so schnell wie die Badhose voll läuft, ist das so gerne. Ja. Aber es sieht geil aus. Ja. Schön. So Leute, wir drehen jetzt hier um. Es ist jetzt nicht mehr lang der Weg jetzt bis in diese Richtung. Aber wie gesagt, da kommen jetzt halt diese Schächte und die sehen das auf dem Boot nicht gut. Und das ist ein zu hohes Risiko, dass man dann jetzt unnötig jetzt absäuft oder sich vielleicht sogar verletzt. Deshalb ist das jetzt nicht dramatisch, aber den Hauptteil des Stollens haben wir hier gesehen. Seht ihr hier nochmal die Versinderung, die Sinderröhrchen. Das sieht schon richtig stark aus. Ja, jetzt gehen wir den Weg wieder bis zu der Zwischenstation zurück und dann werden wir uns auf den Rückweg machen. So, wir gehen jetzt hier durch den Stollen zurück. Ich werde jetzt glaube ich auf dem Rückweg nicht mehr allzu viel aufnehmen, weil das habt ihr jetzt alles gesehen. Und mich jetzt eher noch ein bisschen darauf jetzt konzentrieren, wie jetzt der Weg hier verläuft. So Leute, an dieser Stelle beenden wir jetzt das Video. Wir sind jetzt wieder zurück. Da kommen noch
die anderen. Wir sind jetzt wieder hier Richtung Uferlagerung. Es war auf jeden Fall ein schöner Trip und wir haben jetzt praktisch den letzten Abschnitt erkundet, den wir jetzt selbst persönlich noch nicht kannten. Und es hat eine Menge Spaß gemacht. Also, schaut hier gleich im nächsten Video vorbei, was hier im Anschluss kommt. Lasst uns einen Kommentar und ein Like da. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns im nächsten Video. Macht's gut!